. . . . . . . . . Putsch! Fette hässliche Mäuse mag ich nicht! . Das war geradezu köstlich! Ich muss los! . . . Mein Junge! Halt euch, Tal! Papa ist ja da! Wer hat dir das angetan, Sohn? Mein Blumenbeet! Ab in die Hundehütte, bleib ja von den Blumen weg und wag dich heute ja nicht mehr raus. Heute ist ein Glückstag, Tom. Ich hab dein Lieblingskatzenfutter gekauft. Ich hätte schwören können, es waren drei Dosen. Wo sind sie hin? Das gibt's doch nicht. Wo können sie nur sein? Wutsch, richtig? Ich weiß, was ihr meint. Dieser Borsche ist zu weit gegangen. Erteilen wir ihm eine Lektion. Mach schon, Kater. Wir haben nicht ewig Zeit. Ach, was für ein herrlicher Tag. Eigentlich hab ich keine Lust darauf. Beeil dich, Kleines. Ich kann das nicht den ganzen Tag machen. Wutsch, du bist ein Riesenrüpel. Geh weg, Mama. Ich schlafe. Hör zu, Wutsch. Du musst netter zu den anderen sein. Verschwinde, Kumpel. Wutsch wird sich niemals ändern. Doch wird er. Und ich werde dafür sorgen. Du und welche Armee? Endlich kriege ich Verstärkung. Schnappen wir ihn uns. Du musst dich ändern, Butch, bevor es zu spät ist. Ja. Du hast den falschen Weg eingeschlagen. Sei nicht so ein Rüpel. Tu in Zukunft nur Gutes. Bevor dein Leben zu einem Albtraum wird. Du hast den falschen Weg gemacht. Aber nein. Hilfe! Hilfe! Also schön, ihr habt gewonnen. Von jetzt an bin ich immer gut.